Guten Tag, herzlich willkommen zurück bei Spreidifax. Hallo zusammen, Hallo liebe zusammen. Freunde. Wir sind wieder unterwegs zu. Oh, Scheiße. Wir sind wieder unterwegs zu einem neuen Can You Beat This von Nick News Gaming. Dieses Mal ist die Challenge, also auf einem dieser Brückenpfeiler zu landen. Wir probieren das mal per Hubschrauber und per Fallschirm. Was meint ihr, welche Seite sollen wir landen? Links oder rechts? Ist das doch Links. sympathisch? Links. Links. Ja, dann macht doch mal vor und ich schaue euch mal zu, weil mit dem Helikopter bin ich ein bisschen Probier auf das mal. Kriegsfuß. Oh. Ich fliege mal an. Ah ja. Sieht nicht schlecht aus. Zu tief, hä? Ja. Oh, Oh. no, no. Knot auch zu Oh tief. Nee. Yeah. Aber das geht schon. Nee, scheiße. Ah, Ah. jetzt bist du weg. Ja. Ist es besser, Gut, seitwärts versuchst du mal? anzufliegen? Nee. Ein bisschen Einfach. höher. Es scheint irgendwie viel höher als es, viel tiefer als es ist. Ach so. Oh, nee, du. Jetzt muss ich mich killen. Ah, du bist am Fliegen. Ja. Oh, Wobei, du musst noch aufpassen, dass der Fallschirm nicht am Brückengeländer sich Genau. Lücken. festhakt. Oh, schön, schön. Wo bist du? Ah, da. Ach nee. Komm, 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 komm. Ah, schade. Was, So was gemein. war? Ja, Zu hoch. ich knapp, aber ich bin in die Brückenmauer geflogen, Also, geknallt. 1, 2 Meter zu tief. Ja. Wo seid ihr? Ich bin gleich oben. Komm schon. Ja, es sollte schon zu schaffen sein. Ne? Und wir haben doch ein paar Hubschrauber hier. So, wo ist der Knot? Ja, ich bin abgehoben. Ach so. Okay, ich schaue mal wieder zu. Hm? Gut. Ah, haben wir Glück mit dem Wetter. Ja. Genial. Wie im Real Life momentan. Ja, der Frühling ist da. Oh, der Heli. Das Maradona scheint ein bisschen hoch. Nee, es geht. Oh. Yeah, ich bin drauf. Oh, Ja, ich auch. Ja, schon, beide, ja, super. Schön gemacht, Jungs. Sauber. Viel Spaß die nächsten 2 Stunden beim Zuschauen. Ja, und wie hat das jetzt funktioniert? Einfach blip, Ja, und dann mit der langsamen Anflugtaste drauflenken. Flugtaste. Oh, was ist das R1 und L1. passiert? Irgendetwas stimmt nicht. Ah, ihr schießt auf mich, ja, das hilft Der natürlich. Knut. Nein, Oh no. nein. Jetzt. Ja, das passt. Jetzt. Ah, ich bin zu tief. Nee, das, Oh. Au. Oh, Geschafft? ich glaube schon, ja, das ist geschafft. wunderbar. Ja, hallo. Ah, jawohl, du. Das war aber Das super. war's schon. Haben wir die Challenge wirklich richtig verstanden? Yep. Ist das, Ja, war das schon der nicht so richtige einfach. Ort? Gibt es keinen schwierigen? Nein, Hier ist der er hat richtige. das so markiert eigentlich. Perfekt. Ja, wir sind schon trainiert. Und die Idee war nicht, mit einem Kipplaster hier unten zu landen oder so. Vielleicht. Ja gut, und jetzt könnten wir noch einen kleinen Ah, noch. Deathmatch machen, ohne Das Foto Waffen. und dann. Wer zuletzt runterfällt, hat gewonnen. Ja, Oh, ja. Ja, das wird zwischen Knut hat mir und verloren. Schulti. Ah, Wie schlägt? Nein! Das ist, weil du Freunde schlagen draußen hast. Ja, schlag nie Freunde. Ja, scheiße. Können wir jetzt nicht Okay. probieren, mit dem Helikopter gleich dort unten zu landen? So als Okay. für Fortgeschrittene. Weil so für GTA-Profis wie wir sind, ist es schon ein bisschen einfach. Oh, ich blinke. Muss ich jetzt jemanden erschießen oder Oh ja, du kannst mich. Darf ich dich erscheißen? Hallo! Hallo! Ah, was ist denn? Ich triff dich nicht. Wo bist du? Aha. Oh, Schön. Schön. Mit Jetzt einem Knips geknipst. Danke dir. Und siehst du wieder gut. Ja, ist alles wieder gut. So, auf geht's. Das sollte eigentlich auch gehen, ne, mit ein bisschen Anlauf. Ja. Geil, überall die Helikopterleichen hier unten. Also, ich schau mal wieder zu. Wo ist der Schild? Ah, da. Wer geht zuerst? Ja, zusammen. Also zusammen. Ja. Du rechts, ich links. Bisschen schmal. Schon? Oh, ja. Oh. Passt nicht durch. Nee. So quer rein. Quer rein, naja. Mal, mal, mal. Ist gut? Ja. Beide? Gut. Der klemmt, der klemmt. Nee, noch nicht ganz. Ich bin ausgestiegen jetzt. Oh, meine Rotoren. Oh. Nein, Scheiße. Nein! Ich wurde zerquetscht. Zerquetscht? Ja. Von was? Vom Heli. Vom Heli. Aber ich glaube, er steckt immer noch fest. Wo bist du gelandet? Schieß doch nicht auf mich. Ich bin. Andere Brücke. Nein. Dann ist er wohl doch runtergefallen. Ne? Ich sehe nichts. Nein, ich bin rechter Hand von unserer Brücke. Ja, stimmt. Rechter das. Hand. Rechte Hand, ja. Ne, ist weg. Ist weg. Hab's wohl doch nicht geschafft. Hallo. Siehst mich? Ja, geh mal in Deckung. Oh. Sonst endest No! du. Nein! Na, und noch den Fallschirm gezogen. Das ist noch schwierig zum Balancieren auf dieser Brücke. Ah, ah. So, jetzt. Komm schon. Aussteigen. Nein, Irgendwann, genau. verfistet. Aber fast. Aber der sollte nicht oben sein jetzt. Ja, die Helis sind immer weiter weg. Ja, ich muss zuerst noch von unten nach oben sprinten. Nein! Na. Na, Wir hoffen übrigens, dass Was los? dass unser Versuch noch positiv gewertet werden kann, weil wir sind schon 2 Wochen eigentlich über die Zeit. Aber zu früh dürfen wir diese auch nicht posten. Da Ja, müssen das wir stimmt. alles schon auflösen. Ne? Das stimmt. Das ist ja eine Aufnahme, die wir vor 10 Tagen gemacht haben. Ja, genau. Genau. Der Checo. Irgendwie bist du ganz gerade reingeflogen? Ja, schon ganz in der Mitte. Und dann kippt es ihn ein bisschen und dann musst du sofort runtergehen. Sofort? Aussteigen. Bremsen. Oh. Nein, einfach mit L2 runter. Genau so. Genau so. Der Knot hat's. Aha, so. Ah, Ja. scheiße, wieder ich. Ich habe ihn Eingeknotet. Oh, der dampft schon überall raus. Und du bist schon ausgestiegen? Ich ja. Nee. Wo bist du? Ja, ich schau mal wieder den Helikopter. Okay, sieht witzig aus, diese Helis hier. Die fliegen ja alle noch, oder? Also die zwei hier. Schon? Sind die nicht kaputt bei euch? Ah, jetzt. Nein! Oh nein, was war denn das? Nach der Landung noch explodiert. Oh Scheiße. Ah, sieht aber schon geil aus. Ich will auch. Ja, dann komm. Ja, diesmal schaffst du es. Ich schaff's nicht. Ich bin Schön nicht gut zentral. Nicht zu schnell. Oh. genug. Ich fühle mich gut. Ja. Und so bleiben, wie ich bin. Du darfst. Ja, genau. Wo ist mein Rotor? Nein, ich fall wieder runter. Hm. Ah. Das Naja. nächste Mal probieren wir es mit den Kampfjets. Ne? Ja. Oder mit dem Cargo Plane. Unten durch, ja. Ja, genau. Ja, mich dünkt's, wir hatten schon lange keine Flugzeugepisoden mehr gemacht. Hm? Nö. Flugzeug. Oder Ah, mit wie dem lange ist es schon her ja. mit dem Titan Challenge? Ja, Der das Cargo Plane kam nachher noch. Was war das Wenn so? man Irgendwie? Eine Vestra Challenge. Vestra? Was ist das? Das neue Flugzeug. Ah ja, das ist noch geil. Noch schnell, ne? Oh, schon drei Helis oben, das ist aber cool. Ja. Wieso schaffe ich es denn ich nicht? Verdammt. Diesmal schon. Ich rege mich auf. Ah! Ah, jetzt noch ein Frack Ich drin, schaue ne? dir zu von oben. Okay, passt aber auf. Ja? Komm jetzt, Und? Stieg aus. Ja, jetzt hast du es. Oh, Nein, oh. Ja, der Rotor ist weg, aber Schon wieder, aber nicht explodiert. nicht explodiert. Hä? Gut, dann versuch's nochmal. Es hat Nein, noch er fällt zwei. runter. Oh nein. Läuft aber noch. Hä? Ich bin Schon noch vier oben. Helis. Sieht schon noch geil aus. Ja, das ist ganz toll. Ich denke, ich muss mich auch noch mal umbringen, dass ich da noch einen Screenshot machen kann. Wow. Flatsch. So ein Walfisch wäre auch noch geil, ne? So ein richtig Riesenwal. Zum Steuern, ja. Oder Godzilla oder so. Nein. Ah, du Schweinepriester. Du willst nur das Deathmatch gewinnen. Linke. Ah. Darf ich dich auch erschießen? Ja, Ah, wenn du mich triffst. Ah. So. $100 auf mich ausgesetzt, was? Nein! Der elende Maradona. Also, Da hinten Siehst hat's du's noch? Oh, wo sind denn also die? weit weg. Ja, sind weit weg. Ich hätte noch Motorräder platzieren sollen. Haben. Ja, Ich spring mal noch in einen Rotor rein. Von der Brücke aus. Machst du einen auf Jaco? Ja. Jetzt probieren wir auf den Zollen. Rotoren zu landen. Ja, genau. Ah, jetzt sehe ich das. Dieser Stehen zu Helikopter hat einen geschützten Rotor, ja? Hinten. Ja, eben. Den hast du gemeint. Ja, Kindersicherung. Rotor. ja, das ist Safer Jaco. Mit Schutz. Save the Jacos. So. Wie das aussieht. Das ist geil, ja? Ja. Sehr hübsch. Hallo. Also ich glaube, wir haben bisschen diese Challenge auf eine andere Ebene gebracht. Ja. Flieg mal unter mich, Jaco. Unter dich? Ja. Ah, du willst ernsthaft in den Rotor springen? Ja, ich muss das auch mal fühlen. Ist dein Leben so sinnlos? Ja. Okay, bin ich schon nah Runter, genug? runter, Oder? Runter, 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 runter. Runter, runter, ich. Nee! Ich möchte. Nein! Daneben. Siehst du, du kannst es nicht mal. Das ist nicht so einfach, ne? Ich habe da Jahre geübt. Du kannst das im Schlaf, ne? Ja. Ich probier's noch. Ich möchte noch den fünften Heli platzieren. Oh. Sind nicht schon fünf da? Ach so, Oder dann vier. das sechste. Vier und ein Wrack. Ja gut. Zwei fehlt der Rotor. Ja gut, ist egal. Ne? Sieht ganz schön aus. Also Leute, wenn ihr das nachmachen wollt, Can You Beat This by Spritey Fox. Die ganze Brücke mit Helis füllen. Oh, jetzt aber. Oh. Schuldig Ziel erreicht. Ist wirklich nicht so einfach. Oh nein. Oh nee. Scheiße. Wie viele Helis haben wir noch? Ja, ganz Scheiße. hinten stehen noch zwei. Nein, und ich fall wieder runter. Ne? Der geht, glaub noch. Ja, der war. Ja, also Ah, einen hat sicher noch. Für euch. Der ist runtergefallen und fliegt noch. Autorotation. Rotation. Sieben. Oh, ist aber ganz geil. Ja, meinst du, auf der Brücke landen würde auch ohne... Würde das gehen? Einfach so, oh, Scheißdreck. Ja, ohne, weißt du, ohne Heli, ohne Fallschirmspringen und so. Aha. Ich glaube, du Ja, kommst könnte von noch unten sein, ja. nicht hin. Ja, von unten nicht. Ah. Hm. Siebenmal wirst du die Asche sein. Was machst du, Schildi? Du führst irgendwas im Schilde. Ich lasse die Rotoren sprechen. Wie viele Helis sind es oben? Fünf. Komm, sechs schaffen wir schon. Okay, ich Ja, der versuch's fliegt ja auch noch hier. Ah, immer so knapp. Oh, Oh. Rotor kaputt. Ah, nee. Steig wieder ein. Scheiße. Ja, jetzt ist er fertig, ja. Helis hat's noch einen? Noch einen, ne? Oh. Kannst du das Abschlussfoto machen und dann ist es vorbei. Scheiße. Hey, No. Gestorben. nein. Ah, verdammt. Nee, du. Wieso trifft dich nicht? Oh. Das kann ich dir nicht sagen. Verdammt. Ah. Also. Dann schließen wir doch ab. Möchtest du noch den letzten Heli nehmen? Schließen wir diesen Muskel. Ja. Ja, das ist, wenn man auf wehrlose Schultis schießt. Mhm. Schulti, ist das der letzte? Ja, den brauchst du, ne? Aha, ja. Dann sag du, ist egal. Kann ich mitkommen? Geht das? Nee, Nein, geht nicht, ja? Nein, Nein. geht leider nicht. Jetzt müssen wir aufpassen, nicht dass. Oh! Nicht, dass noch jemand diesen Deathmatch gewinnt. Aha. Ja. Sonst. Ui. Also ich gewinne nicht. Willst du den noch? Ja, gib mal, mach mal. Können wir nicht zusammen? So schade, ja? Vielleicht kann ich irgendwie reinklemmen. Du willst immer reinklemmen. Raus! Das macht keinen Sinn, ne? Aber versuch doch so auf die Brücke zu kommen, vielleicht. Wenn das geht. Ah ja, das schaffen wir schon. Also wir stehen oben hin. Schön zentral. Dann kannst du nicht einen Base-Jump machen und dann gerade retour, rückwärts. Ah, von hier auf die Flosse. Ah ja, das könnte klappen, ne? Auf den Schwanz springen. Nicht, dass er runterfliegt dann. Auf Schwänze hüpfen seid ihr euch ja gewohnt. Hast du mal ein Foto gemacht, oder? Ja, Nein. ich mach geht so, nicht. ja, Bildschirmfoto. Ja, das wird schwierig. Na dann egal, ich versuche den letzten Heli noch zu landen. Mhm. Der fliegt ja auch noch. Wobei, wo seid ihr? Seid ihr wieder auf der Brücke? Ne, könnt ihr nicht irgendwie Haftbomben auf allen Helis platzieren und dann springen wir die gemeinsam in die Luft? So à la Spidey Fox. Ich schau mal. Siehst du mich am Boden? Ja, Ja. Die haften. Ich kann irgendwie... Ah, jetzt ist fertig. Was machst denn du da? Kommst du nicht hoch? Nee. Aber der ist schon ziemlich im Wasser, also irgendwie... Ja, schon. Ein U-Heli. Ja. Ich schwimme mal ein bisschen. Geht's, Schulti? Triffst du dich? Ja. Aber ich Oh, hatte jetzt. nur 4 leider. Hui, ich hab's geschafft. Oh, jetzt... Oh, der fliegt nicht mehr lange. Kann Was ich sprengen? Was, nur 4? Hast du keine Haftgranaten mehr? Ja. Ah, okay. Ja, macht Aber nichts. 4 sind dran. Ja, Knopf liegt noch nahe dran, dass dich auch noch erwischt. Ja, jetzt kannst du sprengen. Wow. Beautiful. Beautiful. Yeah. Wow, Köpfer. Yeah. Oh, Scheiße. Und da fliegt jemand. Ja, das war wieder eine tolle Sache. Das war super. Ja, Genial. Also, oh, noch einen tollen Sonnenaufgang, Schrägstrich, Untergang. Ja, Nick News Gaming kommt mit dem nächsten. Wir sind bereit. Toll. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Tschüss. Tschüss.